Das ist ein Auto. Also ich habe mal diesem gemeldet, dass hier alles kaputt ist. Ah, okay. Wo siehst du den, über Steam oder was hast du denn? Nein, der WhatsApp. Ah, easy. Ist er ein Schweizer? Ich ha mit ihm. Nein, aber nicht. Ah. Ich habe mit ihm geschrieben. Na, bla bla bla. Haben wir verdammt lang gegamet. Dann habe ich gesagt, komm, gib mir mal schnell WhatsApp, habe ihm ein paar Bilder schicken. Easy. Ich sehe das Auto, das sieht von ganz aus. Ja, hier gibt es viele Autos. Wo gerade fahrbereit sind. Meistens. Also ich schaue jetzt, ob ich Easy. noch ein Auto finde, um zu dir zu kommen. Also ich kann sonst im Fall, wenn das funktioniert, habe ich eins. Ja, dann können wir uns treffen. Was ist das, ein Audi TT? Nein, irgendwie so. Ich bin aber Nissan. krank, ich muss unbedingt. Ach schon? Ah, Also, warte schnell, musst du noch warte schnell. Medizin oder etwas haben? Ah, das funktioniert. Da. Er ist nicht Top-Zustand, aber er funktioniert. Ich überlege mir nämlich gerade, ob ich, wenn ich eh schon unterwegs bin, ob ich nicht einfach gerade soll, schnell auch ins Nordwest, ins Nordost, Airstrip Sanguino schauen. Ja, kannst schon. Dort ist etwa vermutlich niemand drin. Ja, und beim zweiten ist es krass gewesen, bin ich im Nordost Airfield gewesen, oder? Mega aufmerksam gewesen, weißt du, so, oh, ist echt jemand da? Nein, ist gut, die Luft ist rein, zwei, dreimal über das Airstrip rausgeflogen, nichts gesehen, gut, perfekt, bin ich runter, bin ich in die erste Baracke, weißt du, so die Militärbaracke, dort, wo es mega viele Waffen und so hat. Ein bisschen Zeug geholt, ein bisschen austestet, ja, die Waffen sehen cool aus, die nicht so und so weiter und so fort. Dachte so, jetzt gehen wir schnell zur Feuerwehrstation. BAM! Dann bin ich einen abgeschossen. Nein! Dann Das habe ich ist so, ja scheisse. und dann habe ich so geschrieben im Chat so, ja, guter Schuss gewesen und so, ich habe dich nicht gesehen und so. Dann hat sich einer verdammt aufgeregt, hey, wer hat dich umgebracht dort im Nordost? Ich komm grad schauen, hey, das kann nicht sein. Ich so, ja, hey, ruhig, ruhig, schon easy, kein Problem. Nein, ich habe über eine Stunde können zocken, das war voll easy gewesen. Und mein Ziel war eh gewesen, dass ich mit dem Mosi komme, rumfräsen. Und das habe ich zumindest können. So zum Also, aber Helifliegen einfach ist es echt nicht. Nein. Also ich habe ihn bereits zweimal abgestürzt. Okay. Also ich weiss jetzt zumindest so ungefähr, wie es geht. Warte jetzt mal. Jetzt muss ich mich schnell ein bisschen orientieren. Airstrip. Ja, weißt du was, ich komme im Fall wirklich gerade direkt zu dir. Es ist fast die gleiche Distanz von hier aus, wo ich jetzt bin. Ich komme lieber Grad. gerade direkt. Also ja, wie du Nein, ich bin eben, also wenn ich von dort, wo ich gestartet bin, bin ich eigentlich recht weit unten noch. Ja, okay, ja, das stimmt. Habe ich einen Weil ich Kompass? habe Nein, Kompass. 3 Kilometer bis Airfield. Warte, ich schaue mal schnell. Ich bin zu Fuß. Ja. Aha. Ja, ich habe 5, ja, 5 mit dem Auto. Okay. Das heisst, ich bin recht schnell eigentlich. Also daher führen sie alle Hurenkrieg. Hey. Schon. Ja, Ja, das ist krass. gut, das ist ein bisschen Action und so. Aber ich bin voll vertieft gewesen. Ich habe sicher 2, 3 Stunden voll durchgegeben. Ja, cool. Ich habe eben mega viele so Sessions, wo ich spiele und dann passiert einfach mega lang gar nichts, oder? Ja. Wobei eben jetzt sind eigentlich gerade so wahnsinnig viele Leute, das heisst, dass vielleicht Ja, sind's ja dort, wo nicht ich gespielt habe, sind, wie viele sind es? Sechs, sieben? so. Okay, Und wir krass. haben einen nach dem anderen gesucht, gefunden, gejagt oder bedroht und alles Mögliche. Lustig. Ich muss auch dazu sagen, der andere ist gut gewesen. Ja, gut, das hilft Der hat natürlich. gewusst, wie, wo, was. Das hilft Ja, natürlich. ich Wahrscheinlich ist er allein. noch irgendwie Admin oder so, oder oft auf dem Server. Ja, eher oft auf dem Server. Ja. Ich denke nicht, dass der Admin ist. Ist noch easy am Anfang, geht das Auto noch. Ja, Autos findest du viel, also sogar auch hure farbige. Ja, ich habe so eine orangige Leuchtung Aber gesehen. ja. Da habe ich gedacht, ja, lieber nicht. Ich bin jetzt immer ein Schwarzer, das ist eigentlich das nicht ganz so offensichtlich. Da, wo ich bin, ist weit und breit nichts. Okay. Oh, ah, shit, fast im Baum rein. Ah, ich verliere Blut, hey, fuck. Oh, auch noch, shit. Ja, ich bin eben krank. Ah, shit, ja, ah, fuck. Das habe ich gar nicht dran gedacht. Ich hätte eigentlich wirklich noch schnell unterwegs können auf eine jetzt Ist irgendwo egal. noch grössere Stadt, weißt du, ich könnte Ich habe vielleicht noch nehmen. 2 Kilometer. Ich könnte sonst zuerst schnell auf Stary Sobor runter. Ja, wenn du unterwegs bist, warum nicht? Ja, voll. Die kehre ich nämlich jetzt. Und dann Kann ich schnell schauen, ob ich dort den Sobald ich auf dem das Airfield Krankenhaus bin, finde. Dort mit Sicherheit auch Auto. Ja, Dort war bis jetzt immer ein Auto gewesen. Okay. Ah, und dass wir uns noch gerade dort treffen, Mensch. Ja, easy. Haben wir auch, ja. Mal schauen. Ich weiß nicht, ich habe gedacht, dass wir zwei uns jetzt entweder mit zu diesen Base gehen oder selber eins machen. Ja, sowas wäre schon noch cool. Also ich glaube, also ich brauche eh Ausrüstung, ich habe jetzt ja nur das Standardzeug, oder? Von dem her ist sicher Ich nicht hätte dir schlecht. jetzt ja vieles können mitbringen, aber Ja, nein. aber du, pff, das ist easy, oder? Ja. Das Haben wir finden wir etwas zum schnell, Machen. oder? Oder ist das Sackgasse, da kann ich gar nicht durch. Also ich komme Richtung Stary. Ich muss schon mal schauen, ob die Zombies schon gespawnt sind. Warte, das jetzt über. Ah, stimmt, in Stary Sobor hat's ja gar. Das ist ja gar kein grosses Ding. Fuck. Ich hab gemeint, da finde ich ein. Da hat's ein Spital, aber das hat sie gar nicht. Nein. Mist. Bringt ja gar nicht. Oh, da ist ein Helikopter. Der ist gerade kaputt. Ja, Helis sind oft kaputt. Ja. Schon schauen, ob ich dort etwas finde. Schuss habe ich gehört, Bombe. Was? Eine Bombe. Eine Bombe? Granate? Oha, zwei, ja. Okay. Ah, jetzt kommen die Zombies. Geht ab. Das Auto sehe ich gerade von da. Dead Body, ah, das ist ein Dings. Standard. Das leeres Auto, Mensch. Ich weiß nicht, es ist erst noch in der Weite. Ah, Aber okay. es ist gut möglich, dass es jemandem gehört. Ach so, also es ist nicht am Rumfahren, so nicht. Nein. Easy. Es ist auf dem Stehen, im Wald drin. Okay. Oh, Schuss. Oh. Einer ist tot. Ja, ich Das hab's ist gerade gerade neben gesehen. mir gewesen. Ah, das ist schlecht. Irgendwo Das hier heisst, ist es ist einer. jemand dort. Ja, 100 Pro. Oh, und ich sehe auch eine Karre. Oh, ich glaube, das. Ah, das Auto ist nicht allzu. Ah, die ist nicht allzu gut. Ist recht kaputt. Ich geh mal schnell. Riding back. Da wieder aufnehmen. Hat er gar nicht im. Innen. Hat gar nicht Oh, innen, shit. ist ja voll Jetzt scheiße. habe ich Angst. Oh, Zombie. Ja, help. Da, Atom Hamster is back on. Das ist der Kollege. Easy. Ja, der ist gar nicht drin. Ah doch. Das ist der. Okay. Also nur, dass du es weißt. Okay. Der ist jetzt vermutlich schauen, was mit Oh seinem Lager shit, ich passiert weiß, was ist. du meinst. Ey, verdammt viele Zombies, ey. Gell, viel? Shit, und ich habe keine Axt oder so. Shit. Ist jetzt ein bisschen ungünstig. Man kann Zombies überkarren, gell? Ja. Ja, dann mache ich das ein bisschen. Okay, bei mir könnte es jetzt ein bisschen Action geben. Das Auto, das ich gefunden habe, ist A. Also es ist nicht Motor aus. Okay, ah, dann ist wirklich jemand. Ja gut, Aber wenn es ist niemand da drin. gerade zwei Leute gewesen sind, dann ist es gut möglich, dass die Problem gerade ins ist, Gefecht gehen. will ich jetzt fahren oder nicht? Wenn Wheel orange ist, fährt der Karre noch? Ja, Weißt du das? mir ist alles rot und er fährt noch. Ah gut, dann hätte ich jetzt die zwei Autos. Oh shit. Okay, Gib jetzt mal, wer Knarre, da ist. Knarre, Knarre. Take. Tracer, Smoke. Ja, Also, ich habe nicht sauber getroffen. Who is it? Ja, schon so. Allerdings. Ich habe eine Waffe für dich, eine sehr gute. Ja, ich habe nur so eine Geschissene. Shit, und jetzt werde ich noch angegriffen. Ich glaube, ich muss da mit der grossen Kaliber, ey. Okay, bei mir können sie jetzt. Oh shit. Ja, ich muss abhauen, versuchen. Shit. Oh, help. Das war eine recht riskante Aktion gewesen, noch für so eine komische Waffe. Bitte nicht Auto kaputt. Ah, du hast, also ich habe jetzt die gleiche Waffe, die ich auch habe, für dich auch. Ah, super. Ich habe zwar jetzt auch eine, aber easy. Weil ich schaue, dass ich gute Position habe, falls die Leute kommen. Hey Louis, siehst du? Ah, voll easy. Hallo! Hallo. So, also ich fahre mal. Ich sterbe. Bist du immer noch am Sterben? Ja. Ah, das war jetzt geschissen. Frag mal, ob irgendjemand. Meinst du, soll ich im Nord auf dich warten? Vom Airfield? Ja, mir ist egal. Hill is trying Du to wirst kill people at the airfield. Oh Mann, ey. Du wirst voll verdächtigt. If I Ah, das ist der falsche Kanal gewesen. Ist doch auch so, oder? Schon so. Hey. Ah, ich bin gleich um 2 Kilometer weg, aber easy, das habe ich recht schnell mit dem Auto. Bist du schnell. In dem Fall treffen wir uns im Norden, würde ich sagen. Also gut, dann gehe ich nämlich. Ah, dann ist das. Oh, shit, Also im jetzt Norden vom Airfield. hab ich fast einen Fehler gemacht. Ja, easy. Dann fahre ich einfach außen rum. Soll ich weiter außen rum oder? Voll unsicher. Boah, gute Frage, hey. Nein, das geht viel zu lang. Ich versuche es einfach. Ich fahre einfach schnell, nachher schießt mich schon niemand an. Riskieren wir einfach. Ja. Ich sehe zwar gerade, hast du Autos bei dir, die man kann brauchen Zwei. Ja, Okay, ah, eine easy, ja. mindestens. Louis, wie heisst dein Freund? Man schreibt gerade schnell. Ah, okay. Tönt auch. Dein Freund. Ja, Deutsche, ist Sehr halt schön. Freund. Okay. I don't think there is a hacker at the airfield. Ja, wahrscheinlich schon, nur weil er vorher Vielleicht, abgeschossen vielleicht sogar ich. Ja, Musst nur warten. Ja, stimmt schon. Da hat schon wieder ein Militärlager. Die sind gar nicht verzeichnet auf der Karte, das ist schräg. Soll ich da mal Ah, reinschauen? meistens. Ich geh mal schauen. Aus. Ja, was soll ich sagen? Ob ich mit dem Auto soll losfahren, aber im Airfield. Ich kann das schnell abchecken, das sieht mega schräg aus, das Ding. Das Lager. Oh, Schuss. Fuck. Von allen Seiten wird ja geschossen. Ja, das ist mir auch schon so gegangen, hey. Das muss ich nicht so tun. Warte, der jage ich jetzt. Hoffentlich. Problem ist, ich huste und das hört er gerade. Ja gut, wenn du genug weit weg bist, nicht. Aber die Schüsse sind verdammt noch gewesen. Okay. Gut, er hat zumindest nicht nochmal nachgeschossen, sonst wüsste es ja. Aber er hat, glaub's, nicht auf mich. Oh, jetzt auf mich. Fuck. Easy. Oh Mann, was sind das für Schüsse? Was? Ignite Ju. Tent? Okay, ich bin getroffen. Tot. Ah, shit. What the fuck? Ich habe ihn nicht mal gesehen. Ja. Hacker. Fuck. Okay. Fuck. Warte mal. Gear Tent. Fuck, Oh, fuck, da fuck, hat's zu essen. Sehr geil. Das nehme ich gern. Grilled Oh. Goat. Oh, nicht. Nein, das schießt mir jetzt gerade an, ey. Ah, das war er gewesen. Wer? Eh nicht. Doch. Nein. Er schreibt: "Sorry, sag doch was." Nein. Ja, was soll ich schreiben? Oh Mann. Oh shit. So. Ja, was soll ich an? Soll ich auch noch zum Airfield? Nicht zum Empfehlen. Gell? Dann gehen wir doch mal. Aber dort hat es halt gute Ja, Waffen das ist gehabt. halt Wie so. gesagt, Aber vier, fünf Waffen allein, die wir haben können gebrauchen. Warte, ich bin aber bei Benzino, wo ich könnte kommen wäre. Ja, wir können zum Nord. Nördliche. Also ganz im Norden, ja. Also Nord, ja. Also der nördlichste Platz, Airfield. Dort könnte ich kommen. Aber ich gehe schnell noch Benzin und vielleicht finde ich noch ein Auto. Okay. Ah, 8 Kilometer, ich habe langsam im Fall ein bisschen wenig Benzin. Ich habe noch etwas Auto-Refuel gelesen. Ist das so, dass du Ja, kannst automatisch aufladen. Du musst nur anfahren, dann Also bei einer startest du Tankstelle, Car oder? so. Genau, Okay, genau. warte mal schnell schauen. User joined your channel. Dann Hallo. muss ich das schon Ah, hallo. Hallo Philipp. Philipp, Dani, Ja, Dani, hättest Philipp. du mal was gesagt, hätte ich dich nicht erschossen. So schnell geht's. Scheiß drauf, scheiß drauf. So Geht schnell geht's. Soll ich dich abholen? schon. Ich bin Berenzino. Ja, ich hab doch Heli. Hast du jetzt schon eins? Ja, ich hab, also, vorhin haben 10 Leute unsere Base angegriffen. Ja, Dieser hab's gesehen, ja. BFOC-Clan, den wir die Venom zerschossen haben am Airfield, da waren alle online. Oh shit. Ja. Und dann kamen die 10 Leute in unsere Base. Ich habe jeden getötet. Aber Du dann ist mein alleine. Internet abgeschmiert und dann kamen sie wieder neu und haben alles kaputt gemacht. Ja, na gut. Bist du gerade auf dem Airfield, also Nordwest? Ja. Ach so, ich bin auch gerade da. Könnte ich eigentlich trotzdem mitfliegen, wenn ich schon da bin. Wo bist du? Am Ende des Airfields bei den Lagerhallen. Okay, also im Norden eher. Ich habe keinen Kompass. Ja, also halt. Aber ja, ich glaube schon. Also Hangar Ja, noch rechts, nicht. sind die Hangars rechts oder links, wenn du den Dings runterschaust? Dann, Links. Okay, ja genau, dann bist du dort oben. Also ich bin Muss im ich nur gleich schwarzen von ihm Nissan, ich wiederfinden. bin im schwarzen Nissan, falls du mich siehst. Wo bist du, im Wald oder wo bist du genau? Ich habe vor den Hangars geparkt. Ah, vor den Hangars. Nee, vor den Lagerhallen, mit dieser blauen Tür. Ja. Ich sehe da kein Auto. Ich fahr mal ein bisschen Warte rum. mal, ob ich dich sehe. Hörst du mich vielleicht? Nee, ich Ah, seh dich nicht. Ah, vielleicht ist es noch ein bisschen zu wenig. Ah, die Lagerhallen. Okay, ich bin aber beim falschen, bei den kleinen. Ja, jetzt. Ja, ich seh dich. Okay, gut. Ah, ich hab gehört. Fahr mal aufs Airfield hier, Fanny, komm mal her. Hier sind ganz viele Zombies, helf mir mal. Ja. Ich fahr sie mal über den Haufen. Geh du mal kurz auf den Backseat, dass ich die Leiche mal suchen kann. Okay? Ja. Weil Wo mit bist du der, jetzt? Mit der, ich lauf grad auf dich zu. Ah ja. Ah, ich hab dich gar nicht erkannt. Ich geh mal kurz das Auto tanken. Okay, ja, ich weiß gar nicht, wo die Tankstelle ist hier. Hier. Ah, okay. Gut zu Ich bin wissen. gerade nebendran gewesen. Ja, easy. Der kann auch Alex Mühe gehabt jetzt finden, außer so offizielle Tank. Ja, ich hab gedacht, es gibt nur die offiziellen Dinge. Okay. Genau. Ich glaub, der war da vorne bei der Mauer. Ja, bei der Mauer war ich. Ja gut, die ist groß. Ja, bei dem Wald. Hast du einen anderen Heli noch gesehen? So ein Doppelrotor-Heli? Nein. Der ist da hinten abgestürzt. Ja, genau. Pff. Hier müsste es gewesen sein. Okay, ich komme dir mal helfen. Ja, hier vorne liegt der. Ah, okay. Boah, ich habe so einen Busch gehabt. Und im Rucksack ist einer für dich. Ah, im gewesen. Rucksack, okay. Ja, im Rucksack. Ja, du kannst, Pff, ja. nimm welche du willst, mir ist egal. Gut. Bilder. Auto packen. Nimmst, was du brauchst, weil wir finden schon alles. Ja, dann fahren wir gleich zum Heli und holen. Okay. Ich glaub, da haben wir alles. Ja, ich komme schon. Andere Seite. Das Ah, sind zwei kann ich Sitze. gar nicht. Ja, stimmt. Doorgunner. Ja, warum auch nicht? Nicht schießen. Nicht schießen. Bitte. Nee, grad nicht, weil das ein Granatenwerfer und uns explodiert. Ach ja, ich seh's. Ich seh's. Ich geh mal in den Das war's. Backseat. Hast du nur drei Plätze? Was? Hast du nur drei Plätze im Heli? Ja. Okay. Reicht doch für uns. Ja, sicher. Aber Musst aufpassen, letztes Mal, wo ich mitgeflogen bin, bin ich auch zum Gunner gewechselt und dann bin ich rausgefallen. Okay, ja, ich wollte gerade Also- versuchen, zum Gunner wechseln, aber irgendwie funktioniert es nicht. Ich glaube, ich lasse es besser sein. Besser Also lass ich glaub, er hat mehr Plätze, weil ich kann immer noch zum Backseat wechseln. Also es gibt mehrere Okay, Plätze geschossen. warte grad noch ein Heli? Ich hab grad einen Hinter uns ist ein Heli, ja. Übrigens. Was ist denn das? Eine Venom. Oh scheiße, schon wieder die Typen. Oh nö. Wieso siehst du die? Klasse. Was siehst Das du? ist Also, die BPTH. Okay. Ja, viel Spaß. Kannst du mal vielleicht auf den Heli scrollen, wenn der drin sitzt? Was, wenn er? Hinter uns. Ah, warte mal. Wenn er den, Ah, das stimmt, wir sind ja nicht auf dem Veteran-Server. Ja, ich schau mal. Wenn ich das. Kann ich? Er ist direkt hinter uns, ich kann ihn, glaube, gar nicht anscrollen. Ja. Ah, Die schießt. schießen. Ja, warte. Hier. Ganz, ich schaff's nicht. Gut festhalten. Ja, mach ich doch. Was ist das? Was gehen wir gleich? Das ist ein Stadion. Okay, krass. Ja, ich bin beim Stadion. Bist du in dem? Ja, ich sehe gerade oben durch bei mir. Wir werden aber Und auch der noch- andere auch. Ihr seid vorne, oder? Ja. Ja. Schieß auf den Schiessen. Heli. Ja, ich bin dabei. Das sieht so geil aus. Oh Mann, Voll der Heli-Fight. Krass. Ah, ich kann nicht in den Gunner Seat wechseln. Ich geb's auf, das funktioniert nicht. Man muss Ist egal, aufpassen. du kannst sie nicht treffen. Ja. Ja, Du kischst sonst gerade raus. Das ist mir letztes Mal auch passiert. Mitten im Fight rein rausgeht. Ah, das kann zu lang gehen. Unser Heli ist kaputt. Unser? Komplett. Shit. Ja, rausspringen. Fallschirm, wie ist der Fallschirm? Einfach raus, Eject, einfach raus. ja, eject. Einfach raus. Okay, gut. Das ist eh voll Actionfilm hier. Am besten ausloggen, die wollen uns jetzt verschießen, bestimmt. Ja. Ja, super, die haben es jetzt auf mich abgesehen. Kein Problem. Easy. Okay, das war's mit dem Heli. Okay, sie fliegen weiter. Nee, die kommen wieder, ausloggen. Okay, kann man im Wasser ausloggen? Ja. Ja, klar. Aber ich will nicht, dass ich sterbe. Ich hab zu gut Waffen. Wobei, schau Gut. mal an, sie kommen. Ich schwimme noch ein bisschen. Ja, schwimmen. Ja, obwohl ich auch. Ich glaube, sie sind verduftet. Die warten auf uns. Ja, die haben einfach unseren Heli kaputt machen wollen. Dann, ja. Klingt gut. Boah, ich muss erstmal gleich mein Antibiotika nehmen. Oh, guck mal, der Schwarze schwimmt schneller. Ist immer so. Ich schwebe im Fall über dem Wasser im Ja, ich auch. Moment. Ah, Ja, du ich auch. seh's. Ja, super. Jetzt. Ja, Ah, immer noch. das ist. Hat es jetzt gerade Ebbe gegeben oder so und wir waren noch in der Flut. Darum schweben wir jetzt über Wasser. Gibt es das bei DayZ? Wusste ich gar nicht. Jesus. La, la, la. Mühsam. Aber er macht wenigstens einen schönen Brustschwimm.